gar nicht heiß. Ne? Ja. Jetzt sage ich nur mal, ist jetzt Haut vor Knochen, dass der Eisstock hier bald mal aufkommt. Aber der Haribo-Mann. Wir haben es irgendwie ganz spannend. Och, ich brauche mal ein Bein. War vor deinem Gesicht. Ich mag es mal nachher. Da hinten Bild zu sehen ist. Weil das ist relativ abgeschieden von allem. Da kommst du gar nicht hin. Deswegen möglich, dass es da chillt. So ein paar Trampelpfade habe ich gesehen. Ja, Oder Wildwechsel. Hier sind jede Menge Wildbahn. Man weiß manchmal nicht, ob es Wildwechsel oder Trampelpfade sind. Ne? Doch, das erkennt man. Ist ja schließlich auch Wasserlauf. Katzen haben wir hier aber letztes Mal auch nicht gefunden.
Tschüss.